Was ist ein diastolisches Herzgeräusch? Ein ungewöhnliches Geräusch des Herzens wird als Herzgeräusch bezeichnet. Herzgeräusche können diastolisch, systolisch oder kontinuierlich sein, je nachdem, wann sie auftreten. Ein diastolisches Herzgeräusch ist ein Geräusch, das entsteht, während sich das Herz mit Blut füllt. Systolisches Herzgeräusch tritt auf, wenn das Herz Blut herauspumpt. Wenn während des gesamten Herzschlags ein Herzgeräusch zu hören ist, wird es als kontinuierlich eingestuft. Es gibt zwei grundlegende Arten von Herzgeräuschen, unabhängig davon, ob es sich um ein diastolisches Herzgeräusch oder um eine andere Einstufung handelt. Ein unschuldiges Herzgeräusch weist nicht auf Herzprobleme hin. Mit anderen Worten, es ist in der Regel eine harmlose Erkrankung. Wenn es als abnormal eingestuft wird, kann der Patient andere Herzprobleme haben, wie ZB, ein Problem mit den Herzklappen. Bei Patienten mit einem unschuldigen Herzgeräusch treten in der Regel keine Symptome der Erkrankung auf. Ein anormales Herzgeräusch kann blaue Haut verursachen, insbesondere an den Fingern und Lippen, Atemnot und Gewichtszunahme. Dieser Zustand kann auch Brustschmerzen, Schwindel und Ohnmacht sowie übermäßiges Schwitzen verursachen. Es ist auch möglich, dass Menschen mit dieser Erkrankung keine Symptome haben. Ein unschuldiges diastolisches Herzgeräusch oder andere Arten können durch eine Aktivität oder einen Zustand verursacht werden, der einen schnelleren Blutfluss verursacht. Dies kann körperliche Betätigung, Schwangerschaft oder Fieber einschließen. Es kann auch durch Anämie oder Mangel an ausreichenden roten Blutkörperchen und durch Hyperthyreose verursacht werden, bei der es sich um übermäßige Mengen an Schilddrüsenhormonen handelt. Herzgeräusche, die abnormal sind und bei Kindern auftreten, können durch einen angeborenen Geburtsfehler verursacht werden. Mögliche Defekte sind Anomalien in den Herzklappen oder Löcher im Herzen. Ein Erwachsener mit einem anormalen Herzgeräusch kann an einer Endokarditis gelitten haben, bei der es sich um eine Infektion der Auskleidung des Herzens handelt. Es kann auch durch rheumatisches Fieber oder durch Klappenverkalkung verursacht werden, was zur Verhärtung der Herzklappen führt. Während einer routinemäßigen körperlichen Untersuchung kann ein diastolisches Herzgeräusch diagnostiziert werden. Ärzte können ungewöhnliche Geräusche mit einem Stethoskop erkennen. Manchmal kann dieser Zustand bei der Geburt diagnostiziert werden. Wenn der Verdacht auf ein diastolisches Herzgeräusch oder auf einen anderen Typ besteht, kann der Patient an einen Spezialisten überwiesen werden, beispielsweise einen Kardiologen. Unschuldige Herzgeräusche erfordern normalerweise keine spezielle Behandlung. Die Behandlung einer zugrunde liegenden Erkrankung wie Hyperthyreose kann die Erkrankung beheben. Anormale Herzgeräusche erfordern möglicherweise eine Überwachung und Medikation, ZB-Medikamente, um den Blutdruck zu senken. Manchmal muss ein Patient operiert werden, um ein Blutgefäß wieder aufzubauen oder eine Herzklappe zu reparieren oder zu ersetzen.